Herzlichen Glückwunsch zum 30-jährigen Bühnenjubiläum. Wenn man dich sieht und hört, man will es nicht glauben. Ich habe mit 4 Jahren angefangen zu singen. Ich kann nur so ganz gut ist leben. Es zu erklären, vermutlich. Was war dir außer der Musik noch so das Wichtigste im Leben? Immer die Familie. Familie hat immer an erster Stelle gestanden und wird das auch immer an erster Stelle stehen. Aber ich hatte das große Glück, eben durch eine ganz tolle Familie eben auch diesen Beruf so auszuüben, wie ich es gerne wollte. Und dafür möchte ich an dieser Stelle auch gerne mal Danke sagen. Und die Familie hast du immer erfolgreich aus der Öffentlichkeit herausgehalten. Meinst du, dass es deine Töchter gut fanden? Ich denke ja. Ich habe immer gesagt, meine Kinder sollen mir nie vorhalten, irgendwann, dass ich sie benutzt hätte, um meiner Karriere willen. Sondern ich habe immer gesagt, Kinder, wenn ihr alt genug seid, könnt ihr das selbst entscheiden, ob ihr in die Öffentlichkeit wollt oder nicht. Ihr habt euer eigenes Leben. Deine Tochter Marie-Claire hat gesagt, ja, bitte. Meine Mutter hat alles richtig gemacht und wenn wir mal Sorgen hatten, dann hat sie uns Lieder vorgesungen. Wann habt ihr denn mit dir geredet? Hinter deinem Rücken. Was mir natürlich schwerfällt, hinter deinem Rücken mit den Töchtern zu reden. Aber ich habe es getan und du hast auch ein Repertoire, in deinem Repertoire hast du ein Lied, wenn ich traurig bin, dann... Fange ich an zu singen. Richtig, ja. Und dieses Lied hat deine Tochter umgetextet und gelegentlich wird sie dir es mal vorsingen. Zum Beispiel jetzt. Nee, ich... Liebe Nicole, sei tapfer. Deine Tochter Marie-Claire. Oh, nee! Für dich. Manchmal schau ich vor mich hin, denk über früher nach, an die Wärme und Geborgenheit. Kleine Mädchen werden groß, doch eins, das weiß ich heut, deine Liebe bleibt für alle Zeit. Und ganz heimlich schleicht sich die Erinnerung in mein Herz. Mama, du standst mir zur Seite, wenn der Weg mal steinig war, ganz egal, was auch passierte, eins war klar, du warst da. Wenn ich traurig war, hast du für mich gesungen, alle Ängste wichen Unbekümmertheit. Ja, du gabst mir Trost und Mut in allen Stunden, alle Sorgen wurden klein, schwerelos schlief ich in deinen Armen ein. Und nimmst du mich in die Arme, komme ich ganz schnell zur Ruhe. Immer wenn ich jemand brauche, dann kommst du. Und wenn ich glücklich bin, dann fängst du an zu singen. Ja, ich weiß, bei dir finde ich Geborgenheit. Dann fühle ich mein Herz vor Freude fast zerspringen. Alles Wichtige wird klar und ich hoffe, das wird ein Leben lang so sein. Ja, ich hoffe, das wird ein Leben. Das haben wir doch schön heimlich sauber hingekriegt. Ja, nicht? Wunderbar war das. Das gibt ein Nachspiel. Ja, das habe ich auch. Vielleicht gibt es jetzt auch beruflich eine ganz andere Richtung. Lust, Sängerin nicht zu werden? Nein, nein, ich könnte nie in die Fußstapfen, glaube ich, reintreten. Obwohl, die Ähnlichkeit. Also, das ist ja, ihr seht aus wie Schwestern. Ein Herz und eine Seele, Mutter und Tochter. Schön, dass ihr da seid. Danke. Danke. Vielen Dank.